Swish, ich bin wie Michael Jordan, wenn ich Körbe schieß, Bitch. Jeder weiß, ich baue schon der German Dream Rich. Köpfe eine Flasche und der Bourbon fließt Drip. Mit CEOs am Tisch und seine Mörder-Deals, shit. Ich hab mich verändert, damals war ich freundlich. Ich bin am Ballen wie Chicago in den 90. Vielleicht lass ich meine Gage heute bei Boeing. 15.000 Euro Outfit passiert häufig. Läuft dicker, bei mir läuft dicker. Damals auch mit 11 Kanaken in einem neuen Sitz. Und die Pläne in meinem Schädel werden teuflischer. Wovon ich gestern noch geträumt hab, bis heute sicher. Wir ballen heute international in jeder Stadt. Mit Privatjet, weil unser Gepäck nicht in den Heli passt. Eine Flasche, jene Racke ballert so wie Angel Dust. Großes Team, doch meine Gage macht jeden von ihnen satt. Läuft dicker, Flaschen an meinem Tisch, circa 9 Liter. Die Menschen in meiner Umgebung werden käuflicher. Jeder Straßenköter macht